verlassen wir Arno Schmidt. Nur eine Stunde in seinem Haus. Und wir haben seine Texte plötzlich in Ohr. Komm, Isabel, setz dich zu mir. Wo just der Mondstrahl, Liebste, hier hinfiel, so feengleich und zier. Du hast im Paradiesgewand durch dein Geäug mich Stern gebannt und seufzt. Ich lausch, dein Seel vagant. Wie dir der Mond das Haar bewegt, gleich Junihauch, der Blumen anregt. Sitz her, sitz her, ich weiß es kaum, wie ich dich traf, Liebste, ob im Traum. Du kennst die Blume unerhört. Rose, wie rufst du sie? Sie hängt im Laub, hoch wie ein Hundsstern tört. Heut blies der Wind und sie schwenkt so unverschämt mir ins Gesicht, so, weißt du, wie ein Lebeding, dass meine Hand die Stolze bricht und blättert diesen Schmetterling. So wird dem Undank stets sein Quitt. Der Wind entzückt, ran, fort damit und durch die Öffnung. Was geschieht, wenn man den Vorhang sinken sieht? Der Mond schickt mit dem Strahl ein Lied. Und dieser Strahl ist ein Feenstrahl, sagtest du nicht so, Isabel? Wie fantastisch er sprühte, wie schnell mit spiraligem Drall und Schwell und über das Feuchtgras rieselt zu Tal mit einem Getinkel wie eine Schell. Wo ich daheim bin, allemal erkennen wir leicht einen Mondstrahl, der durch Vorhangschlisse sich schmiegt in ein düsteres Räumelein. Vorbei, dies ist der Grund vom Dämmerschein an Staub, Spinnweb, das sich wiegt, die Freude auf Sorgen. Oh, wann kommt nur der Morgen? Isabel, fürchtest du nicht die Nacht und dies Wundergesicht? Nebel schelmenzünftig, ein erster Dianenschlag, Lerchenprickel, Gestier von Jungstieren und Dizzyköpfigstes schüttelt den Morgen aus. Sieh diesen Galatau-Römer und wie Herr Titon mit Auroren dahlt. Jetzt ist die Zeit, vollsitz zu sein. Aber sie, noch vom vor vier benommen, schudderte mit den echten Backen. Ich bin doch wirklich a woman, for whom the outside world exists. Aber verwich hinzu, brach ab und musterte mich, den ihr gefälligst den Draht auseinanderhaltenden. Singularly White Place hatte Paul indessen gemurmelt. Er ragte oben wie unten aus seiner Wanderhose. Lang, dünn und hart. Hast du überhaupt zugehört, was ich gesagt habe? Hat dich eine sündige Vision zu bekämpfen. Galant, so im Stil von Achab und Zedezias durch zwei, dich in einem Zuber voll Tau. Dann haben wir sie endlich knobelnd hindurch. Und böse habe ich den Dezo von Esche der Rumpeln hören. Nach nur Eintrübung, Vorkeimen verwollen. Waren Rasen vor Liebe zu Kirscher. Was willst du nehmen, Frenzel? Das Doppelglas oder die Yashika? Lama, Lama! Sie griff stumm. Das ließ ihr schon zu den Dunkelblauen. Den Plissé-Rock weit genug für zwei. Ganz winzigen Moment nur. Dreh langsam einmal den Kopf in die Wunde einer anderen Atmosphäre.